Verklag die Schicksalsgöttin meinetwegen, die Schuld an meinen Taten unbestritten, die mir nichts Bessers bot in meinem Leben als Pöbeldienst, der mich lehrt Pöbelsitten. Daher das Brandmal mir auf meinem Namen, von meinem Werken ist geprägt mein Wesen wie des Färbers Hand von seinen Farben. Hab Mitleid mit mir, wünsch mich frisch genesen, als fügsamer Patient trink ich auch Galle, den bitteren Trunk nenn' ich mir einen Süßen, wenn er nur wirkt auf die Infekte alle. Zu bestem Bessern will ich doppelt büßen. Dein Mitleid, Freund, und ich versichere dir, dein Mitleid reicht, daß ich davon kurier. Dieses Sonett wird besonders verständlich, wenn man auf das vorangegangene Sonett 110 verweist, in dem der Sprecher zugibt, daß er den geliebten schönen Jüngling, den Fair Youth, mit jemand anderem betrogen hat. Es spielt außerdem auf Shakespeares Beruf als Schauspieler an und verweist so möglicherweise auf einen tatsächlichen autobiografischen Hintergrund der Sonette. Verklag die Schicksalsgöttin meinetwegen die Schuld an meinen Taten, unbestritten. Der schöne Jüngling, zu dem der Sprecher dieses Sonetts, Shakespeare selbst, eine Beziehung unterhält, ist offenbar über die Untreue verbittert. Der Sprecher rechtfertigt sich damit, daß das Schicksal schuld an seinem Benehmen ist, diese Schicksalsgöttin, die mir nichts Bessers bot in meinem Leben als Pöbeldienst, der mich lehrt Pöbelsitten. Das Leben machte ihn zum Theatermann, und diese Tätigkeit, in der man mit groben Mitteln das Volk für sich gewinnt, läßt einen auch entsprechende Sitten annehmen. Daher das Brandmal mir auf meinem Namen. Der Name, Shakespeare, ist demnach auf eine gewisse Weise mit einem zweifelhaften Ruf versehen. Von meinem Werken ist geprägt mein Wesen wie des Färbers Hand von seinen Farben. So wie die Hand des Färbers also die Farbe annimmt, so prägt das Theaterdasein das Wesen des Schauspielers. Damit kann die Verstellung, die Beruf des Schauspielers ist gemeint sein, und die im wahren Leben zur Unehrlichkeit, zum Betrug wird. »Hab Mitleid mit mir, wünsch mich frisch genesen«. Er bezeichnet diese Veränderung durch das Theaterdasein also als eine Krankheit. »Als fügsamer Patient trinke ich auch Galle. Galle mit Essig zu einer Medizin vermischt, galt auch als Heilmittel gegen die Pest, auf die mit »Infekt« im Folgenden angespielt wird. »Den bitteren Trunk nenne ich mir einen süßen, wenn er nur wirkt auf die Infekte alle.« »Zu bestem Bessern will ich doppelt büßen.« Zu allem ist er angeblich bereit, wenn dies sein Wesen zu einem Besseren verändern könnte. Eine einfachere Lösung würde er natürlich vorziehen. »Dein Mitleid freut und ich versichere dir. Dein Mitleid reicht, daß ich davon kurier.« Das ist ein alter Trick in Beziehungsknatsch. Das Fehlverhalten soll als Krankheit anerkannt werden, was zu mildernden Umständen seine Beurteilung betreffend führt. Und dann soll der Betrogene anstatt Wut und Verbitterung Mitleid für den Betrüger empfinden. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017